Moin Leute, ihr schaut Mo van VR, ich bin Mutensen und wie ihr sehen könnt, ich bin heute im Büro, denn ich muss arbeiten, weil ich unter der Woche am Donnerstag und Freitag in Berlin war. Konkret am Freitag hatten wir nämlich eine Veranstaltung von Pico, der Pico Talk Berlin. Es sind ein paar interessante Sachen passiert oder gezeigt worden. Erstmal vielen Dank an Pico für diese Veranstaltung, das war super nett, ja. Sie hatten halt ein paar deutschsprachige Influencer und vor allen Dingen auch Pico Beta-Tester eingeladen, die das Gerät damals schon vor allen anderen getestet haben. Sehr coole Nummer. Es war sowieso nett, die Leute mal kennenzulernen. Dann haben sie ein bisschen berichtet, was sie demnächst so vorhaben an Sachen. Ja, zuallererst haben wir uns in Saturn getroffen. Da gibt es eine Xperion-Abteilung oben, ja, wo sehr viel Technik zu sehen ist. Da gibt es auch einen riesen Pico-Stand, ja, da kann man wirklich die Pico-Brillen ausprobieren. Also wenn ihr in Berlin wohnt und wollt mal eine Pico 4 ausprobieren, geht einfach zu Saturn, das ist am Alexanderplatz, wenn ich mich nicht täusche, und dann könnt ihr das ausprobieren. Das ist ziemlich praktisch. Da haben wir ein Spiel ausprobiert, das demnächst kommt und das vor allen Dingen diese Tracking-Wrists unterstützt, die seinerzeit mit der Pico 4 ja angekündigt wurden, die noch nicht auf dem Markt sind, zumindest nicht in Europa. Und die tracken halt in einem gewissen Umfang eure Beine. Ja? Damit kann man dann bestimmte Sachen ermöglichen. Könnte ein ganz interessantes Gadget werden. Bin ich mal gespannt. Wenn das rauskommt, was es kostet etc., wissen wir noch nicht genau. Interessant ist auch, dass sie eine Mixed Reality Capture App vorbereiten. Das kennt ihr schon. Ihr stellt euch einfach von Greenscreen und könnt dann euch selber durch ein iPhone oder Android-Gerät filmen und mixt euch dann in euren 3D-Content rein. Ja, so eine App wird es dann auch für Pico geben demnächst. Genauso wie Meta wird Pico auch demnächst auch noch mehr Augenmerk auf das Durchsicht AR richten, ja, dass man dann mit diesem Modus auch noch was anfangen kann, irgendwelche AR-Geschichten machen kann und so. Das sah auch schon ganz nett aus. Natürlich wird weiterhin das Handtracking verbessert. Das ist jetzt nichts Überraschendes. Die Leute, die Pico 4-User, die mit dem bisherigen Face Gasket nicht so klar gekommen sind, wir haben jetzt schon Alternativen von AMVR etc. Ja, da habe ich euch schon Videos drüber gemacht. Es wird auch von Pico selber ein neues geben. Das ist deutlich breiter und natürlich dann bequemer, aber immer noch aus einem weichen Material, ja, also kein hartes mit Polster, sondern ein insgesamt weiches Ding. Die Oberflächenstruktur war ein bisschen anders als bei dem jetzigen. Nicht so sehr Stoff, sondern, ich weiß auch nicht, wie man das nennt, auf jeden Fall wesentlich besser abwaschbar. Und sie haben das Sportcover genannt. Ja, also das ist tatsächlich bequemer und besser zu reinigen. Ist eine schöne Addition. Wann das genau kommt und wie viel es kostet, wissen wir noch nicht. Aber es kommt zusammen mit einem extra Carrying Case für die Pico 4. Ja, also kleine Tasche zum Aufmachen. Die sah auch ganz nett aus. Cooler Kram. So, und dann wurde auch ein bisschen über die Arbeit mit Entwicklern gesprochen und zum Beispiel erwähnt, dass bei Peaky Blinders auf der Roadmap noch eine ziemliche Menge Zeug kommt. Ja, also sehr viel Content wird da noch nachgereicht. Also es gibt eine Roadmap bis August mit sehr vielen Dingen, die da noch passieren werden. Die generelle Roadmap von Pico war auch ganz interessant. Sie wollen dieses Jahr noch im Mai noch ein Forum, ein Pico-Forum anbieten, wo alle Leute, die zum Beispiel nicht im Discord oder so connected sind, halt sich wirklich austauschen können und auch Pico direkt ansprechen können. Wenn es neue Informationen gibt oder Feedback zu Pico gibt, dass das eigentlich alles gut läuft, dann wird es ein extra Pico Gaming Discord geben, also ein extra Discord, wo Pico-Menschen sich zum Game connecten können und Events erstellen können etc., damit man nicht alleine spielen muss in VR. Das ist natürlich auch immer das Beste mit Leuten zusammen. Es wird sich im Store was tun. Ja? Entwickler werden zum Beispiel die Möglichkeit haben, auf Reviews zu reagieren, denn einige Reviews sind halt von alten Versionen. Jetzt können Entwickler sagen, pass auf, das ist alles gefixt worden, damit es mehr Transparenz im Store gibt. Es wird auch ein interessantes System angesteuert, wo direkt im Store dann auf Video-Reviews zugegriffen werden könnte, damit man nicht extra wieder raus aus dem Store und irgendwie bei YouTube graben muss. Ist auch angedacht. Dann gibt es im 3. Quartal auch diesen Web-Store, der ist in Arbeit. Das ist eine Geschichte, die offensichtlich nur in Europa interessant ist. Also auf dem asiatischen Markt benutzen die Leute ausschließlich ihr Telefon für alles. Und dann gibt es natürlich auch wieder einen großen Pico auf der Gamescom. Ja, da wird man sie auch antreffen können. Nachdem wir das alles erfahren haben, war auch noch ganz interessant, dass Triangle Factory einen Vortrag gehalten hat. Ihr wisst, das sind die Leute, die Hyperdash gemacht haben, was wir wirklich schon sehr gerne hoch und runter gespielt haben. Sehr, sehr geiler, ich würde es mal so Arena-Multiplayer-Shooter nennen. Gibt es eigentlich auf allen Plattformen, nur nicht auf PlayStation. Ja. Jetzt ganz neu, seit 2 Wochen ist ja Breachers draußen und das ist ein Tactical-Shooter, auch
super polished, super geiles Ding. Das war auch tatsächlich interessant, den Entwickler da zu haben. Der hat uns ein bisschen erzählt über die Entwicklung, wie das abgelaufen ist. Und dann konnten wir noch Fragen stellen. Ja? Und das war wirklich, wirklich interessant. Auch in einigen Punkten ein bisschen düster, weil er auch erzählt hat, wie die Verkaufszahlen im Verhältnis zu den mobilen Geräten auf dem PC sind. Das ist nun mal eine Realität, die einfach momentan da ist. Ich habe ihn auch explizit gefragt, was dann mit der PlayStation VR 2 ist, ja, ob sie nicht mal supporten wollen, weil es schon auffällig ist. Hyperdash zum Beispiel gibt es auf jedem VR-Gerät zum Launch. Ja. Und auf jeden Fall haben die Entwickler gesagt, dass sie da auch Interesse dran haben. Allerdings ist das noch nicht passiert. So, aber von ihnen aus ist da Interesse da. Können wir also mal gucken, ob wir eines Tages Hyperdash und Breachers vielleicht auch noch auf der PlayStation VR 2 bekommen. Ist doch nett. Ich hatte auch per Short-Video aufgefordert, ein paar Leute dann Fragen zu stellen, wenn sie welche haben zu dem Spiel. Und tatsächlich wurden die, wenn ich mich nicht täusche, komplett beantwortet. Also es wird Updates geben für Breachers. Da wird es eine Verbesserung geben, weil es momentan offensichtlich Schwierigkeiten macht, mit Freunden zu spielen. Das habe ich übrigens noch gar nicht entdeckt. Bei uns ging das immer super. Dann wird es auch früher oder später Ranked Matchmaking geben, ja, damit nicht immer die Noobs mit den Leuten zusammengeschmissen werden, die da schon total die Cracks sind. Das ist super frustrierend für alle Leute, die neu sind. Also gibt es Ranked Matches und dann treffen sich hoffentlich die Leute, die alle vom Niveau her gleich sind und dann hat man natürlich mehr Spielspaß. B-Haptics wird demnächst auch unterstützt. Das sind diese Westen mit Force Feedback, ja, ganz wichtig, damit man auch weiß, wo man getroffen wurde. Und dann wird es in den nächsten Updates auch Achievements geben, neue Game Modi und vor allen Dingen Gun Animation. Ich weiß gar nicht, Gun Animation? Also okay, in anderen Spielen da bewegen sich Teile an den Gewehren. Ich habe es jetzt nicht vermisst, ehrlich gesagt. Und natürlich arbeiten sie auch schon an einer neuen Map. Denn tatsächlich kommt Breachers ja mit einfach nur 3 Maps raus. Das ist im Verhältnis nicht so viel. Sie meinten aber, dass der Prozess halt eine neue Map zu erstellen immer relativ komplex ist. Und das wird kommen. Allerdings werden sie das peu à peu dann raushauen. Es gibt noch keinen Plan, dass sie sagen, so, ja, jetzt kommt jeden Monat eine neue Map oder so. Aber das wird kommen. Und was ich auch gefragt hatte, ist, ob man nicht die existierenden Tactical Maps auch für den bereits enthaltenen Team Deathmatch-Modus benutzen kann. Ja, und dann, ich finde sowas auch immer sehr nett mit jedem Shooter. Da war auch die Antwort, ja, sie prüfen die Maps, dass es dann unter Umständen auch geht, weil die sind ein bisschen zu groß für den Team Deathmatch-Modus. Ja, da würde man sonst mit 10 Leuten ewig rumrennen. Okay, scheint die Leute von Pavlov auch nicht zu stören, aber ist ein Argument, wird also auch noch kommen. Das heißt, Breachers wird da in Zukunft schön gepflegt werden. Und dann am Ende haben wir tatsächlich dort im Soho, wir hatten also einen Konferenzraum im Soho, noch eine Runde Breachers gespielt mit allen Leuten, die da waren. Ja, wir waren ungefähr 10 Leute und haben dann live vor Ort Breachers gespielt. War eine super schöne Veranstaltung, hat echt Spaß gemacht, die ganzen Leute mal zu treffen und vor allem fühlt es sich auch gut an, wie ernst Pico wirklich die Community nimmt, ja, und auf die Leute hört und das Feedback wirklich aufnimmt. Wir haben auch viel Feedback gegeben, direkt vor Ort. Da waren auch Mitarbeiter von Pico natürlich, die dann sehr hellhörig wurden und die zum Beispiel auch die ganzen Modifications an den Picos, die wir alle mittlerweile haben, sehr beäugt haben. Ja, das hat die sehr interessiert. Ich finde es auch wirklich cool, wie transparent und interessiert da wirklich Pico ist an der VR-Community, also an ihren Kunden und da wirklich was machen will. Ja, fühlt sich gut an. Also da ist echt was am Start. Abends gab es noch, ich musste leider um 18 Uhr los, weil ich abends noch eine tolle Geburtstagsfeier hier in Hamburg hatte. Eine riesen Party und Getanze im Club und das ging Weilchen, ja. Deswegen sehe ich heute auch so ein bisschen knüller aus. Ich hoffe trotzdem, dass euch mein kleiner Bericht gefällt und ihr die Informationen daraus interessant findet. Ich fand es auf jeden Fall bemerkenswert, dass da Sachen passieren, wie zum Beispiel das neue Gesichtspolster. Ja, also es hat sich tatsächlich bis zu Pico rumgesprochen, dass einige Leute das nicht so bequem fanden und dann wird auch reagiert. Ja, das ist eine wirklich schöne Geschichte. Ich bin erstmal raus, bis dann, Motensen, Mo von VR. Macht euch ein schönes Wochenende. Immer für euch da. Bye, bye. Der Beste ist Mo. Der Beste ist Mo, Tensen, Mo von VR.